Liebe oder halt Agentur für Arbeit, wir sind heute wieder da und wir haben auch gesagt, wir kommen wieder. Für jeden sinnlosen Termin bei meinem Jobcenter wollen wir wieder kommen. Und ich musste wieder zu meinem Jobcenter ohne Sinn und Verstand. Aber wir beschweren uns nicht mehr vor dem Jobcenter, sondern hier bei euch. Weil ihr schreibt die fachlichen Weisungen. Ihr seid schuld, wenn ich ohne Grund zum Jobcenter muss. Darum stehen wir auch vor eurer Institution und machen hier für euch Musik. Dankeschön. Musik Es ist auch schön, es ist auch schön, es ist auch schön. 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 Es ist auch schön, es ist auch schön, es ist auch schön. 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 Wir sind heute hier, weil wir sagen, so behandelt man keine Menschen. So wie Menschen im Jobcenter und von der Agentur für Arbeit behandelt werden, lassen wir uns nicht behandeln. Denn die menschliche Würde ist unantastbar und angeblich gibt es hier jetzt Augenhöhe, Respekt und Vertrauen. Das ist aber alles nur Bullshit. Hier gibt es nämlich nichts anderes als Bullshit, Entwürdigung und Unterdrückung. Ich bin seit einem halben Jahr wieder hier beim Jobcenter Hamburg Mitte und mir wurden die Leistungen eingestellt ohne Grundlage. Außerdem wurden meine Kosten der Unterkunft monatelang nicht bewegt. Und bis heute werden meine kompletten Kosten der Unterkunft noch nicht vom Jobcenter gezahlt. Ich will mein Bürgergeld. Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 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 Untertitelung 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 des ZDF, 2020 Das ist ein Pettel, das ist ein Pettel. We shall come over, I feel like I'm going to say no, we should not surrender You can crush us, you can raise us, let's see that you love The world, it was a big stand Agentur für Arbeit, damit ihr es wisst, wir werden nicht aufgeben, bis es Hartz IV für alle Menschen auf dieser Welt gibt, und zwar ohne Sanktionen, yeah! Ja, gut ich bin! I want to break free from your lies, yeah, so self-satisfied I don't need you I've got to break free God, no God, no, I want to break free I want, I want, I want I want to break free There's a space kept in hell with your name on the seat With a spike in the chair just to make it complete When you look at yourself, do you see what I see? If you do, why the fuck are you looking at me? I want to break free I want to break free I hope you have so much fun as we And I hope you are happy for the next time It's time to be late, that we are ready for today I know, you will miss us very much Wir freuen uns, bald von euren Plänen zu hören Wie die Jobcenter abgeschafft werden Und wie ihr den Arbeitsmarkt ökologisch und gesellschaftlich nachhaltig strukturiert Dankeschön für eure Mühe Dankeschön für eure Mühe Vielen Dank, dass ihr da wart Das war ganz toll Das war's, das war's, das war's.